Hey der Chat, willkommen, ich bin's wieder Elias und ein bisschen weiteres Video für euch. Und zwar heute zeigen, wie ihr jedes beliebige Logo auf ein schwarzes T-Shirt bekommt. Schwarz sieht eigentlich immer ziemlich gut aus, deswegen denke ich es auf jeden Fall ein ziemlich cooler Klitsch. Was sie jetzt eben machen, ist jetzt einfach nur in den Kleiderladen gehen oder in den Kleiderschrank. Dann geht ihr auf T-Shirt und wählt dann eben das Logo auf, was ihr haben wollt. Ihr seid jetzt hier das Logo, zum Beispiel auf einem grauen T-Shirt, ich möchte es aber auf einem schwarzen T-Shirt. Deswegen wählen wir jetzt eben das T-Shirt aus, wo das Logo eben drauf ist, was wir haben wollen. Dann drücken wir Back, also wir kreisen hier nach Kontrolle, gehen dann hoch auf Sackos und dann wählen wir eben einen Sacko aus, wo eben so vorne zu ist, also so wie das jetzt zum Beispiel. Und dann wählen wir das einfach auf und dann gehen wir eben wieder auf Back, also wieder B oder 30 nach Konsole. Ihr könnt euch natürlich beliebige T-Shirt mit irgendwelchen Logos noch im Kleiderladen kaufen, bevor ihr das eben hier macht. Und dann geht ihr unten auf Uhren und es ist wirklich sehr wichtig, dass ihr auf Uhren geht. Und dann seht ihr jetzt eben, wir haben die Uhr ausgewählt und haben jetzt das Logo mit einem schwarzen T-Shirt. Leider geht nur schwarz als T-Shirt-Farbe, ist ein bisschen schade, aber trotzdem auf jeden Fall cool. Dann drückt ihr einfach Start, also ihr wählt die Uhr nicht aus, das ist wichtig, sondern ihr drückt einfach nur Start, wenn ihr mit dem Zeiger auf der Uhr praktisch seid. Und dann geht ihr einfach wieder Back aus dem Game Store raus, also ihr geht nicht in den Game Store rein, sondern drückt dann, bevor ihr bestätigt, B oder 30 nach Konsole. Und dann seht ihr jetzt eben hier und könnt mit unserem Logo auf unserem schwarzen T-Shirt rumlaufen und könnt auf jeden Fall unseren Freunden das zeigen und die werden sich wundern, wie wir das hinbekommen haben. Und ja, das war's mit dem Video, bitte werdet ihr dieses Video, falls es euch gefallen hat. Ich bin da weg, ciao, haut rein!